Ich bin hier seit mehr als viereinhalb Milliarden Jahren, 22.500 Mal länger als ihr. Ich brauche die Menschen nicht, aber die Menschen brauchen mich. Ja, eure Zukunft hängt von mir ab. Wenn es mir gut geht, geht es euch gut. Wenn ich wanke, wankt ihr auch. Oder schlimmer. Aber ich bin hier seit Jahrmillionen. Ich habe größere Lebewesen als euch ernährt. Und ich habe größere Lebewesen als euch verhungern lassen. Meine Meere. Meine Böden. Meine Flüsse. Meine Wälder. Sie alle können euch ertragen. Oder es lassen. Wie ihr euch entscheidet, Tag für Tag zu leben. Ob ihr mich achtet oder missachtet, spielt für mich keine Rolle. So oder so. Was ihr tut, bestimmt euer Schicksal, nicht meins. Ich bin die Natur. Ich mache weiter. Ich bin bereit, mich weiterzuentwickeln. Und du.